Welcome, my dearly beloved brothers and sisters, to another very exciting new program. Willkommen, meine lieben Brüder und Schwestern, zu einer neuen, aufregenden Sendung. This program is entitled Bride Get Ready. Diese Sendung ist betitelt mit Braut, bereite dich vor. When you hear of this title, Wenn Sie diesen Titel hören, you may think, are we going to start any beauty parlor? denken Sie vielleicht, wollen Sie irgendeine Schönheitssalon eröffnen? Or you may think, am I going to give you some beauty tips? Oder Sie denken vielleicht, dass ich Ihnen einige Schönheitstipps weitergeben werde. But in a sense, your suspicion is correct. Aber in einer Art und Weise ist Ihre Vorahnung schon richtig. We are going to begin a spiritual beauty parlor. Wir werden eine geistliche Schönheitssalon eröffnen. And we are going to give you spiritual beauty tips. Und wir werden Ihnen geistliche Schönheitstipps geben. You know, some of our daughters used to tell me, Manche von meinen Töchtern sagen mir, go for facial treatment and beauty treatment. sie machen verschiedene Schönheitsbehandlungen. They'll do waxing, threading, and facial. Sie machen Gesichtsbehandlungen und Enthaarungsbehandlungen. So I asked them, how long do they last? Und ich fragte sie, wie lange hält es denn an? Even when people dye their hair. Selbst wenn Leute sich ihre Haare färben. Those who have white hair, they dye black. Diejenigen, die weißes Haar haben, färben sich das Haar schwarz. Those who have black hair, they dye in different colors. Und wenn sie schwarze Haare haben, dann färben sie sich es in anderen Farben. You know, once I was walking with my mother to the market. Und einmal ging ich mit meiner Mutter zum Markt She dyes her hair pitch black. und sie färbt sich ihre Haare pechschwarz. As we were walking, Als wir dorthin gingen, her friend of her age came along. eine Freundin von ihrem Alter kam uns entgegen. So as she came nearer and she started talking with my mother, Und sie kam uns näher und fing an, ein Gespräch mit meiner Mutter zu führen. so I just stood a little distance away to let two friends talk to each other. Und ich stand ein bisschen abseits davon, um diese zwei Freundinnen miteinander reden zu lassen. So every now and then my mother's friend will glance at me. Und ab und zu schaute die Freundin meiner Mutter immer wieder zu mir. And then she told my mother, Und dann sagte sie meiner Mutter, you will not believe what she said. sie werden nicht glauben, was sie gesagt hat. She said, why is your father standing far away? Und sie sagte, warum steht dein Vater so abseits? My mother was so embarrassed. Und meine Mutter war es sehr peinlich. She said, that's not my father, it's my son. Sie sagte, das ist nicht mein Vater, sondern mein Sohn. So after her friend left, Und nachdem ihre Freundin gegangen war, my mother told me very severely, sagte meine Mutter mir sehr ernst, if you don't dye your hair, you will not walk with me to the market anymore. wenn du dir deine Haare nicht färbst, wirst du nicht mehr in Zukunft mit mir zum Markt laufen. So I told her, the best thing is you don't dye your hair. Und ich sagte ihr, das Beste ist, wenn du dir deine Haare nicht mehr färbst. And she thought for a while and she said, Nach einer Weile sagte sie, if I do that, wenn ich das mache, people say we are brothers and sisters. werden die Leute sagen, dass du und ich Bruder und Schwester sind. So people dye their hair. Leute färben sich ihre Haare. I used to ask them, how long does that last? Und ich fragte sie, wie lange dauert das denn an? At least 3 months. Mindestens 3 Monate. So all kinds of beauty tips in the world have a small temporary time frame. Das heißt, alle Arten von Schönheitsbehandlungen dieser Welt haben eine zeitliche Begrenzung. Look at people who go to the gym. Sehen Sie auch Leute, die ans Fitnessstudio gehen, The muscles, bauen sich Muskeln auf, good muscles in their stomach. sie bauen sich Bauchmuskeln auf. If you touch their hand, Wenn Sie Ihre Hand berühren, it will be rock solid. dann wird es steinfest sein. But when they stop training, Aber wenn Sie mit dem Training aufhören, all their hard, strong muscles become soft again. dann werden all Ihre steinharten Muskeln wieder weich. The Holy Bible says, Wissen Sie, was die Bibel sagt? bodily exercises profits little. Die körperlichen Übungen bringen nur wenig, Godliness is for eternity. aber die Göttlichkeit ist für die Ewigkeit. My dearly beloved brothers and sisters, Meine lieben Brüder und Schwestern my dear sons and daughters, und meine lieben Söhne und Töchter, the Lord requires Christians as bride
to get ready. Der Herr möchte uns Christen als Braut vorbereiten. That's the purpose of this new program. Das ist die Absicht von dieser neuen Sendung. The Lord Jesus Christ is coming very, very, very soon. Der Herr Jesus Christus kommt sehr, sehr, sehr bald wieder. And his coming is in two manner. Und sein Kommen wird auf zweierlei Arten sein. Most Pentecostal spirit-filled people believe like that. Und viele Pfingstler und Pfingstbewegungsleute glauben das. One will be the secret coming, Das eine wird das geheime Kommen sein. which the Bible also tells us very clearly. Das sagt uns die Bibel auch sehr deutlich. 1 Thessalonians chapter 4, verses 15 to 17, In 1. Thessalonicher 4, Verse 15 bis 17 you'll read that at the sound of the trumpet, lesen Sie bei dem Klang der Trompeten, those who are waiting will be caught up to meet the Lord in the air. werden die Leute, die warten, in den Himmel genommen werden, um dem Herrn zu begegnen. Please take a good note of that scripture. Bitte beachten Sie diese Stelle sehr gut. It says we will meet the Lord in the air. Es sagt, wir werden den Herrn in der Luft begegnen. It does not say the Lord will come down to the earth to gather us to him. Es sagt nicht, dass der Herr auf die Erde kommen wird und uns hier einsammeln wird. But if you read Zechariah chapter 14 verse 2 Aber wenn Sie aus Zacharias 14, Vers 2 lesen and verse 3 and verse 4, und Verse 3 und 4, his feet will come and land on Mount of Olives. seine Füße kommen und landen auf dem Olivenberg. So first we read he meets us in the air. Als erstes haben wir gelesen, dass er uns in der Luft begegnet. Next we read his feet comes down on the earth. Und als nächstes lesen wir, dass seine Füße die Erde berühren. When his feet touches on the earth, Und wenn seine Füße die Erde berühren, Mount of Olives moves in two, dann wird der Olivenberg in zwei Hälften geteilt. and the battle of Armageddon takes place. Und der Armageddon-Krieg fängt an. This is what Revelation chapter 19 verses 11 to 16 also tells us. Und das sagt uns Offenbarung 19, Verse 11 bis 16. That when he comes with his armies, he makes war and to judge. Dass wenn er kommt mit seiner Armee, dass er dann Krieg führt und Gericht hält. So this is the visible second coming. Das heißt, das ist das zweite sichtbare Kommen. But in 1 Thessalonians chapter 4, it talks about the secret coming. Aber in 1. Thessalonicher 4 redet es von der geheimen Kommen. But look at who will be caught up in the air. Aber schauen Sie darauf, wer in die Luft aufgenommen werden wird. Those who are waiting and watching. Diejenigen, die warten und wachsam sind. So who are those who are waiting and watching? Und wer sind diese Leute, die warten und wachsam sind? It must be stated right now itself Es muss jetzt klargestellt werden, that not all Christians will be caught up to meet the Lord in the air. dass nicht alle Christen aufgenommen werden, um dem Herrn in der Luft zu begegnen, Only those who are waiting and watching. sondern nur diejenigen, die warten und wachsam sind. That secret coming is to take the bride to be with the bridegroom. Dieses geheime Kommen dient dazu, die Braut zu nehmen, um mit dem Bräutigam eine Begegnung zu haben. Please read Revelation chapter 19 verse 7. Bitte lesen Sie Offenbarung 19, Vers 7. There it says, the wife hath made herself ready to meet the Lamb, Dort heißt es, dass die Frau sich vorbereitet hat, um dem Lamm zu begegnen, because the marriage of the Lamb has come, weil die Hochzeit vom Lamm gekommen ist and the wife hath made herself ready. und die Frau sich vorbereitet hat. Who has made herself ready? Wer hat sich vorbereitet? The wife. Die Frau. And what did the wife do? Und was hat die Frau gemacht? Make herself ready. Sie hat sich selbst vorbereitet. And there in Thessalonians we read that they were waiting and watching. Und in Thessalonicher haben wir gelesen, dass sie gewartet haben und wachsam waren. My dearly beloved sons and daughters, Meine lieben Söhne und Töchter, not all who claim to be waiting for the rapture or the secret coming will be caught up. nicht alle Leute, die darauf warten, auf diese Entrückung und auf das geheime Kommen, werden aufgenommen werden. About a few weeks ago, Vor einigen Wochen, as I was praying, an angel of the Lord appeared before me. da betete ich und ein Engel kam vor mir And he spoke to me about a certain believer. und er sprach zu mir über eine bestimmte gläubige Person. I know the believer very well. Ich kenne diese Person sehr gut. And the angel said like this, that shocked me. Und dieser Engel sagte Folgendes, was mich sehr schockierte. Her soul is not ready to meet her maker. Ihre Seele ist noch nicht bereit, um ihren Schöpfer zu begegnen. She continues like this. Wenn sie so weiterfährt wie jetzt, Even in the kingdom of God, she will not be able to meet her Redeemer. wird sie nicht mal im Königreich Gottes
ihren Erretter und Erlöser treffen können, because a soul that is not purified weil ihre Seele nicht rein gehalten wird. is not able to see him who dwells in unapproachable light. Es ist nicht bereit, um ihn zu sehen, der im unnahbaren Licht wohnt. Please do not forget Revelation 19 verse 7. Bitte vergessen Sie nicht Offenbarung 19, Vers 7. The wife hath made herself ready. Die Frau hatte sich selbst vorbereitet. For what has she made herself ready? Für was hatte sie sich vorbereitet? For the marriage supper of the Lamb. Für das Hochzeitsmahl des Lammes. I'm sure you have attended many weddings. Ich bin mir sicher, dass Sie auf vielen Hochzeiten waren. And when you enter into the wedding hall, Und wenn Sie in diesen Hochzeitssaal kommen, there will be male and female guests. werden dort weibliche und männliche Gäste sein. And the couple who are going to get married Und das Paar, das verheiratet werden soll, is a male and a female. ist ein Mann und eine Frau. We must carefully emphasize this Wir müssen das sehr speziell erwähnen. because today's permissive society, there is not just male and female, but there is also male and male, female and female getting married. Weil in der heutigen Gesellschaft heiraten nicht nur Mann und Frau, sondern auch Mann und Frau und Frau. This is the sodomite culture. Das ist die Kultur von Sodom. And the Lord Jesus told us very clearly Und der Herr Jesus Christus hat uns sehr deutlich gesagt, in Luke chapter 17, in Lukas 17, as it was in the days of Lot, so shall it be in the last days. so wie es zu den Zeiten von Lot war, soll es in den Endzeiten sein. Okay, let's stick to the divine pattern formulated by God as a marriage between a male and female. Lassen Sie uns von dem göttlichen Beispiel ausgehen, dass eine Frau und ein Mann heiraten. So in a wedding ceremony, you may have witnessed In einer Hochzeitszeremonie haben Sie gesehen, that the bridegroom comes and he waits for the bride to come. dass der Bräutigam kommt und wartet, bis seine Braut kommt. And then keeping everybody waiting, the bride will walk into the church. Und alle warten lassend, kommt dann die Braut in diese Gemeinde hinein. Among the many guests, there are many females. Unter den vielen Gästen sind sehr viele weibliche Personen. The bride is also a female. Und die Braut ist auch eine weibliche Person. But when the time comes for the bridegroom to get married, Aber wenn die Zeit da ist, dass der Bräutigam heiratet, not all the women in the wedding hall will get up and walk to the front. werden nicht alle Frauen in diesem Hochzeitssaal aufstehen und nach vorne gehen. You may be giggling right now. Sie werden vielleicht jetzt kichern. It will be a disaster if all the women walk up to the dais. Es wäre ein Desaster, wenn alle Frauen aufstehen und zum Altar laufen würden. The bridegroom will be cracking his head who to choose. Der Bräutigam wird sehr verwirrt sein, wen er denn auswählen soll. If it was King Solomon, he wouldn't have any problem. Wenn es König Salomon gewesen wäre, dann hätte er kein Problem damit. He would have married everybody. Er hätte alle geheiratet. But that's not possible. Aber das ist nicht möglich. Although the bride is also a woman, Auch wenn die Braut eine weibliche Person ist and all the guests, most of them are also women, und auch die meisten Gäste vielleicht Frauen sind, only she who has made herself ready as the bride will walk down the aisle to meet the bridegroom. wird nur die Person, die sich als Braut vorbereitet hat, zum Altar laufen, um dem Bräutigam zu begegnen. Not all the other women, Nicht all die anderen Frauen, though they are dressed very nice for the function, auch wenn sie sehr schön gekleidet sind für diesen Anlass. only the woman who has made herself ready as the bride. Aber nur die Frau, die sich als Braut vorbereitet hat. Please listen carefully. Bitte hören Sie sehr gut zu. Only the person who made herself ready as a bride can meet the bridegroom. Nur die Person, die sich als Braut vorbereitet hat, kann den Bräutigam begegnen. Look at this beautiful analogy. Schauen Sie auf diese wunderschöne Analogie. The bridegroom is waiting for the bride. Der Bräutigam wartet auf seine Braut. Then the decorated and beautiful princess-like bride will walk down the aisle to meet the bridegroom. Dann wird diese verschönerte und sehr schön gekleidete, wie eine Prinzessin wirkende Braut zum Altar laufen, um dem Bräutigam zu begegnen. This is the picture that we see in 1 Thessalonians chapter 4. Und das ist das Bild, was wir in 1. Thessalonicher Kapitel 4 sehen. The Lord comes down and waits in the mid-air. Der Herr kommt herunter und wartet inmitten des Himmels. And all those who have been waiting and watching will be caught up
to meet the Lord in the air. Und all die Leute, die gewartet haben und wachsam waren, werden aufgenommen werden in den Himmel, um dem Herrn zu begegnen. So, what is the most important point we are learning here now? Was ist also der wichtigste Punkt, den wir jetzt hier lernen? Only the person who has made themselves ready will be caught up in the air to meet the Lord. Nur die Personen, die sich vorbereitet haben, um dem Herrn zu begegnen, werden in die Mitten von der Luft aufgenommen werden. This is point number one. Das ist der erste Punkt. Point number two. Der zweite Punkt: In order to be raptured, Um entrückt zu werden, you must be the bride. müssen sie die Braut sein. And the Lord, the bridegroom, is coming only for the bride. Und der Herr, der Bräutigam, kommt nur für die Braut. As such, you must get yourself ready as the bride. Als solches müssen sie sich vorbereiten als die Braut. You know, we always quote the parable of the 10 virgins. Wir zitieren oft die Parabel von den 10 Jungfrauen, But I like to humbly bring to your notice one thing. aber ich möchte sehr demütig einen Punkt hier anbringen. That parable has been misquoted almost all the time. Diese Parabel wurde sehr oft falsch zitiert. You may be shocked to hear this right now. Vielleicht sind Sie schockiert, das jetzt zu hören. How is it so, you may think? Sie denken, wie kann das sein? Some pastors and ministers of God will be very shocked right now too. Manche Pastoren und Diener Gottes werden jetzt vielleicht auch sehr schockiert sein. They may think this guy is preaching wrong things. Sie denken vielleicht, dieser Mann predigt jetzt falsche Sachen. Be patient and let's look at the scriptures. Seien Sie geduldig und schauen wir in das Wort hinein. In the parable of the 10 virgins, In der Parabel von den 10 Jungfrauen the Lord Jesus said they are waiting to meet the bridegroom. sagt Jesus, dass sie warten, um dem Bräutigam zu begegnen. Now you all are very, very wise. Sie sind alle sehr, sehr weise. And logic will tell you that the bridegroom will only marry one bride, Und die Logik wird ihnen sagen, dass der Bräutigam nur eine Braut heiraten wird, but not 10%. aber nicht 10 Personen. So this is the first thing that is wrong here. Das ist das Erste, was hier falsch ist. Secondly, Das Zweite: in Revelation 19:7 we read that the wife hath made herself ready as the bride. In Offenbarung 19, Vers 7 haben wir gelesen, dass die Frau sich vorbereitet hat als die Braut. But here in the parable we read that 10 virgins are there. Aber hier in der Parabel lesen wir, dass 10 Jungfrauen da sind. So they are not bride. Das heißt, es sind keine Bräute, They are just virgins. sondern nur Jungfrauen. Point number 3. Der dritte Punkt: In the Jewish culture through which the Lord Jesus told this parable, In der jüdischen Kultur, in der Jesus diese Parabel erzählt hat, their method of engagement and marriage is like this. ist die Art und Weise von der Verlobung und von der Heirat folgende. First, the bride and the groom are engaged to be married. Als erstes werden der Bräutigam und die Braut miteinander verlobt, um zu heiraten. Then they are separated for some time. Und dann werden sie voneinander getrennt für eine Weile. The groom will go to prepare a house for his bride. Der Bräutigam wird gehen, um ein Haus für seine Braut vorzubereiten. After the house is ready, Nachdem dieses Haus fertig ist, then the groom will go secretly to fetch his bride without anybody knowing it. dann wird dieser Bräutigam sehr heimlich hingehen, um seine Frau und seine Braut zu holen, ohne dass es irgendjemand mitbekommt. And they will consummate their life. Und sie beginnen ihr Eheleben. After that, then they come to the father-in-law's house Und danach kommen sie zum Haus des Schwiegervaters, for a grand marriage ceremony. um eine sehr große Hochzeitsfeier zu veranstalten. It's as the bride and the groom are coming. Und wenn die Braut und der Bräutigam kommen, That's when the bride's friends will go and meet them at the entrance of the village and bring them to their house. und da werden die Freundinnen von der Braut aus dem Dorf herausgehen, um dort dem Brautpaar zu begegnen und sie willkommen zu heißen. So those bride's friends are the 10 virgins that the Lord mentioned in the parable. Diese Freundinnen der Braut sind diese 10 Jungfrauen, die der Herr in dieser Parabel erwähnt hat. So even the bride's friends are expected to be waiting and watchful. Selbst die Freundinnen der Braut, von denen wird erwartet, dass sie warten und wachsam sind. So my dearly beloved brothers and sisters and sons and daughters, Meine lieben Brüder und Schwestern und Söhne und Töchter, in order to meet the Lord in the air, um dem Herrn in der Luft zu begegnen, you must make yourself ready as the bride. müssen sie sich selbst als die Braut vorbereiten.
That is the purpose of this study. Und das ist die Absicht von dieser Themenreihe. How the bride can get herself ready. Wie kann sich die Braut selbst vorbereiten? I want to introduce my book to you Ich möchte Ihnen mein Buch vorstellen called A Rose for Jesus. mit dem Titel Eine Rose für Jesus. This is also available in the Tamil language. Und das ist auch erhältlich in der tamilischen Sprache. Study will be based on this book Und diese Reihe, die wir jetzt machen, ist basiert auf diesem Buch. because the book contains more subject than what we are going to share in the program. Natürlich enthält das Buch tiefere und mehr Wahrheiten als das, was wir in dieser Sendung teilen. So order your copy today. Deshalb bestellen Sie sich Ihr Exemplar heute. We'll continue this subject next week. Wir werden dieses Thema nächste Woche weiterführen. God bless you. Gott segne Sie.